Wenn du deine Epic Games, GOG oder Prime Gaming Spiele unter Fedora spielen möchtest und diese am besten auch an einem Fleck sammeln, dann solltest du dir den Heroic Games Launcher anschauen. Hier ist Linux Infinite und ich zeige dir, welche Möglichkeiten es gibt, den Heroic Games Launcher zu installieren, damit du wählen kannst, welche für dich die einfachste ist. Das erste, was ihr machen müsst, ist auf die Webseite heroicgameslauncher.com zu gehen und dort können wir direkt auf Downloads klicken. Das mache ich jetzt aber erstmal kurz nicht, und zwar hier gibt es noch eine Sektion Documentation. Dort könnt ihr draufklicken, falls ihr bestimmte Probleme habt, um nach bestimmten Fehlern zu suchen. Dort könnt ihr euch das mal zu Gemüte führen. Aber wir gehen jetzt hier auf Downloads, dann haben wir 3 Möglichkeiten, den Heroic Games Launcher zu installieren. Einmal über Flatpak, dann über eine App-Image und dann noch über weitere Dateien. Wenn wir auf See All klicken, dann haben wir hier eine Liste an Versionen. Und zwar, hier sehen wir den Heroic Games Launcher Linux.deb-Datei, das ist für Debian, Pacman für Arch. Tar ist eine gepackte Datei, wie ihr sie vielleicht von ZIP kennt. Dann gibt es die App-Image, RPM, das ist das, was wir nachher brauchen. Und zwar für Fedora und für OpenSUSE. Dann gibt es noch für macOS und für Windows gibt es auch Versionen. So, aber als erstes kümmern wir uns um die Flatpak-Version. Hier könnt ihr noch den Entwickler supporten, falls ihr das möchtet. Wir gehen wieder auf Downloads, Flatpak. Und hier sehen wir die bekannte Seite FlatHub. Falls ihr Flatpak bei euch noch nicht installiert habt auf Fedora, dann könnt ihr das Video zur Flatpak-Installation auf Fedora von mir auf dem Kanal anschauen. Ich werde es hier oben in der Infocard verlinken und wenn ihr dann soweit seid, könnt ihr wieder zum Video hierher zurückkehren. Dann klicken wir hier auf diesen Pfeil. Hier sehen wir Flatpak install FlatHub com.heroicgameslauncher.hgl. Das kopieren wir uns einfach, indem wir hier auf diesen Copy-Knopf drücken. Dann klicken wir mit STRG Alt und T einen Terminal her und dann fügen wir das einfach ein. Dann nur noch Enter drücken. Hier sehen wir, welche Berechtigung es will. Das habe ich ja im Video von Flatpak schon gezeigt, was hier alles drin steht und wie ihr es zu lesen habt. Und dann klicken wir nur noch auf Yes und Enter. So, die Installation ist nun abgeschlossen. Ihr könnt auch über den GNOME Software Manager Heroic eingeben, sofern ihr natürlich Flatpak installiert habt. Dort sehen wir hier den FlatHub und dann könnt ihr einfach auf Installieren klicken, wenn ihr es noch nicht getan habt. Hier könnt ihr es natürlich auch deinstallieren. Und nun versuchen wir den Heroic Games Launcher einmal zu starten, indem wir die Windows-Taste drücken, Heroic eingeben bzw. die ersten Buchstaben. Dann haben wir hier den Heroic Games Launcher und klicken auf ihn drauf. Und wir sehen, er startet ohne Probleme. Wir wollen erstmal keine anonymen Statistiken durch die Gegend schicken. Und hier können wir mit dem Heroic Games Launcher schon arbeiten. Die nächste Möglichkeit, den HGL zu installieren, ist über eine App-Image. Eine App-Image installiert nicht, sie ist einfach nur das Programm an sich in einer Datei zusammengefügt. Ihr ladet sie runter, ihr klickt hier auf Stable. Ich habe das schon getan, deswegen mache ich das jetzt nicht. Dann geht einfach in euren Dateimanager unter Downloads oder je nachdem, wohin ihr euer Programm heruntergeladen habt. Dann sehen wir hier App-Image, dort machen wir einen Rechtsklick drauf, Eigenschaften. Und unten als Programm ausführbar. Da klicken wir drauf auf Ja. Schließen das Ganze wieder und nun einen Doppelklick auf die App-Image. Wie wir sehen, sehen wir nichts. Auch wenn ich jetzt hier 5-mal draufklicke, passiert nichts. Nun zeige ich euch, wie ihr herausfindet, was für ein Fehler das ist und warum hier nichts passiert. Dazu brauchen wir den Terminal und deswegen sage ich immer, der Terminal ist euer Freund und nicht euer Feind. Denn jetzt finden wir heraus, warum das Ganze nicht funktioniert. Wir gehen in unsere Downloads, falls ihr das noch nicht getan habt. CD, Downloads. Dann geben wir mal ein, Punkt, Schrägstrich. So öffnet man nämlich eine App-Image, Heroic Game Launcher und wir sehen hier die App-Image, Punkt App-Image.
das ist die richtige Datei. Die versuchen wir jetzt mal zu starten. Und was sagt uns das Ganze? Uns fehlt eine libfuse. AppImage requires fuse to run. Und hier sehen wir auch immer, wie gesagt, der Terminal sagt uns, was er braucht. So, dann clearen wir das Ganze. Dann sudo dnf search libfuse. Da gibt es keine Übereinstimmung. Fuse search fuse minus libs. Yep, die haben wir, die gibt's. Dann installieren wir sudo dnf install fuse minus libs. So, das will er installieren, das ist in Ordnung, das machen wir. So, clearen den Terminal wieder. Dann versuchen wir das nochmal. Punkt Schrägstrich heroic AppImage. Und wir sehen kein Fehler mehr. Und der Heroic Games Launcher startet. Einwandfrei. Auch diese Methode ist möglich. So, ihr müsst das natürlich nicht jedes Mal neu machen, wenn ihr jetzt eine Image herunterladet, eine App-Image, sondern ihr habt das jetzt einmal gemacht und damit hat sich das Ganze auch. Nun könnt ihr euch jede App-Image herunterladen und diese auch ganz normal starten. So, nun zur letzten Möglichkeit, und zwar Others. Wir gehen auf See All. Ich habe euch ja schon gezeigt, diese Liste gibt es. Hier nehmen wir den Heroic 2.18.1 Linux, und zwar die RPM-Version. Ich habe sie auch schon runtergeladen natürlich. Wenn ihr das gemacht habt, gehen wir wieder in den Terminal. Wir öffnen ein Terminal, gehen in unsere Downloads. Ich bin hier schon drin. Dann schreiben wir rein ls. Hier sehen wir jetzt nun unsere Heroic 2.18.1 Linux RPM. Diese installieren wir folgendermaßen. Wir geben ein sudo rpm -i und dann Heroic. Und dann haben wir hier die .rpm. Drücken Enter, geben unser Root-Passwort ein und wir sehen hier eine fehlgeschlagene Abhängigkeit libxsync-saver. Dann machen wir das ganz einfach. Wir geben ein sudo dnf search libx screen saver. Und wir sehen, den gibt's hier. Dann installieren wir das Ganze auch. Wir klicken mit dem Pfeil nach oben, ersetzen das Search durch Install, drücken Enter, drücken Yes, clearen den Terminal wieder, schreiben wieder ls. Ich weiß, das ist jetzt ein bisschen schnell, aber ihr könnt es ja zurückspulen. So, dann wieder das gleiche. Sudo rpm -i und Heroic. So, das scheint nun alles funktioniert zu haben. Und nun schauen wir mal, ob der Heroic Games Launcher installiert ist. Heroic. Und wir sehen, er ist hier. Und startet auch, wie er starten soll. Ich würde doch sagen, das ist alles perfekt gelaufen. Und ich würde sagen, das war's von diesem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Es war hilfreich für euch und ihr habt etwas gelernt. Wenn ja, dann lasst doch ein Like da, abonniert den Kanal, falls ihr es noch nicht gemacht habt und schreibt einen Kommentar, ob ihr andere Probleme hattet. Wenn ja, eventuell kann man euch dabei helfen oder lasst doch konstruktive Kritik da. Das war's von mir. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.